du. Ich werde dich. Ja! Ogert, nimm das. Und das. Na, hier! Fang mit dem Netz! Nicht jetzt, Popov. Hier geht es um Fechterehre gegen den Affen. Warte! Ich komme zu Hilfe! Geht zur Seite! Ich kriege ihn! Ah, Natalia! Ja! Natalia! Ah, Komm runter. Komm da runter, Popov. hilf mir! Ja! Oh. Komm da runter auf der Stelle und bring diese Gans wieder in Ordnung. Popov? Popov? Mutter? Ja, die Tiere! Was macht der Affe da? Fischinnereien. Diese alles deine. Das Weltall! Unendliche Weiten! Wo ist der Affe? Ich weiß nicht, aber da ist der Hund. Der Hund! War schon los! Was ist denn Natalia? Da! Hinterher! Bremst doch, du dummes Ding! Halt! Was machst du denn? Bremse ist futsch! Wie ist jetzt Plan B? Wir sind russische Staatsbürger. Wir verlangen Asyl in russischer Botschaft. Das heißt Botschaft, du blöde Schaf. Ja!